Hallelujah. Amen. May the peace of God that passes all understanding be with us. Möge der Friede Gottes, der über allen Verstand hinausgeht, bei uns sein. I want to thank the leadership of this church, Wir werden uns bei der Leiterschaft dieser Kirche bedanken, our national head, bei unserem nationalen Oberhaupt, and our district pastor for Hamburg PRWC bei dem Bezirkspastor für Hamburg PIWC, for giving me the privilege to be speaking to you this day. dass sie mir die Gelegenheit gegeben haben, dass ich zu euch sprechen kann heute Morgen. Before I start my sermon, I want to sing one song, Bevor ich die Predigt anfange, möchte ich kurz ein Lied singen. and it goes like this. Hide me now under your wings. Cover me within your mighty hands. When the ocean rise and thunders roar, I will soar with you above the floor. Oh, Father, you are King over the storm. I will be still and know you are God. I will be still and know you are God. Oh, when the ocean rise and thunder roar, I will soar with you above the floor. Oh, Father, you are King over the storm. I will be still and know you are God. Oh, I will be still and know you are God. We are taking today's reading Heute werden wir aus from Matthew Matthäus chapter 8, Kapitel 8, verse 23 to 27. 23 bis 27 lesen. I have entitled today's message, Die heutige Messe lautet: Let God Speak in Your Storm. Lass Gott in deinen Sturm hineinsprechen. Let God speak in your storm. Lass Gott in deinen Sturm hineinsprechen. I'm reading from the New King James Version. Now when he got into a boat, his disciples followed him. And suddenly a great tempest arose on the sea, so that the boat was covered with the waves. But he was asleep. Then his disciples came to him and awoke him, saying, Lord, save us. We are perishing. But he said to them, Why are you fearful, O you of little faith? Then he arose and rebuked the winds and the sea, and there was a great calm. So the men marveled, saying, Who can this be, that even winds and seas obey him? Amen. Amen. Ich lese aus Matthäus Kapitel 8, Vers 23 bis 27. Titel lautet: Herr über Wind und Wellen. Danach stieg Jesus in das Boot und fuhr mit seinen Jüngern weg. Mitten auf dem See brach plötzlich ein gewaltiger Sturm los, sodass die Wellen über dem Boot zusammenschlugen. Aber Jesus schlief. Da liefen die Jünger zu ihm, weckten ihn auf und riefen: Herr, hilf uns, wir gehen unter. Jesus antwortete ihnen: Warum habt ihr Angst? Vertraut ihr mir so wenig? Dann stand er auf und befahl dem Wind und den Wellen, sich zu legen. Sofort hörte der Sturm auf und es wurde ganz still. Alle fragten sich voller Staunen: Was ist das denn für ein Mensch? Selbst Wind und Wellen gehorchen ihm. Amen. Amen. This is the story of Jesus and his disciples on the boat. We are all familiar with this story. Wir kennen ja alle diese Geschichte, wo Jesus mit seinen Jüngern auf dem Boot war. And when we read, we see that as Jesus and his disciples were in the boat, Und wenn wir weiterlesen, sehen wir, während die im Boot waren,
that Jesus was asleep, and when he was sleeping, suddenly a great wind arose. hatte Jesus schlafen. Er hatte geschlafen und während er geschlafen hat, ist ein Sturm losgebrochen. And they began to panic. Und die hatten dann Angst. So what they did was they called upon Jesus Deswegen haben sie dann zu Jesus gerufen. because they were afraid and they could not calm down the storm. Denn sie hatten Angst und sie konnten die Wellen nicht beruhigen. The disciples that we are reading about, they are representing us today. Und die Jünger, von denen wir lesen, sind wir, die stehen für uns. And the boat that was we read just about represents our life. Und das Boot, von dem wir gerade gelesen haben, steht für unser Leben. Often at times in our journey in life, In unserer Reise durchs Leben everything begins with a calm journey. ist es oft so, dass es ganz still, ganz ruhig anfängt. But suddenly a great wind arises. Aber plötzlich bricht irgendein Sturm los. In our situation right now, In unserer jetzigen Situation. we prayed into this year and started this year with Es Jesus. ist ja so, dass wir ins Jahr hineingebetet haben und mit Jesus begonnen haben. Just as the disciples entered the boat with Jesus. Genauso wie die Jünger ins Boot eingetreten sind mit Jesus. But suddenly a great wind arose. Aber plötzlich ist ein Wind ausgebrochen. And this wind is called COVID-19. Und dieser Wind nennt man Covid-19. But we all had 14 hours chain prayers yesterday where we said we are covered instead of COVID. Aber wir hatten einen 14-stündigen Gebet gestern und Messe, wo wir gesagt haben, wir sind bedeckt und nicht Covid. So I believe that we are all covered by the blood of Und Jesus. ich glaube ganz fest daran, dass wir alle bedeckt sind durch das Blut Jesus. But now that God has dealt with us and we have been covered with the blood, Und jetzt, wo Gott es so gut mit uns gemeint hat, dass wir mit seinem Blut bedeckt sind, this storm seems to be great and it seems to be difficult for us to calm it down. scheint es so, als wäre dieser Sturm so groß und so schwer, dass man es nicht mal legen kann. But today I am assuring you that God will speak to us in our storm. Aber heute kann ich dir die Vergewisserung geben, dass Gott in unser Sturm hineinsprechen wird. When the disciples were going through this great challenge of this wind, Als die Jünger durch diese große Herausforderung gegangen sind, they was diese remembered Wellen that they waren, had Jesus in their boat. haben sie sich daran erinnert, dass sie Jesus in dem Boot hatten. Another word for him is Emmanuel, which means God is with us. Ein anderes Wort für Jesus ist Immanuel und das bedeutet Gott bei uns. Church, I want to assure you that this Emmanuel is with us this morning. Kirche, ich möchte euch vergewissern, dieser Immanuel ist bei uns heute. This Emmanuel is with our church and he is with our family. Dieser Immanuel ist bei unserer Kirche und bei unserer Familie. So they called upon him. Daher haben sie die Jünger dann Jesus gerufen. That's why it is written in Jeremiah that call unto me and I will answer you. Deswegen steht es in Jeremia geschrieben, ruft zu mir und ich werde euch antworten. And I will show you great and mighty things of which you don't know. Und ich zeige euch große, mächtige Rätsel, von denen ihr keine Ahnung habt. Today we are going to call upon the Lord. Heute werden wir den Namen des Herrn rufen. That maybe we don't have a solution. Vielleicht haben wir keine Lösung. Maybe we don't know what to do. Vielleicht wissen wir nicht, was zu tun ist. Maybe we are confused because suddenly from east west winds are arising. Vielleicht sind wir verwirrt, weil aus dem Osten, aus dem Westen kommen so viele Winde und wir wissen gar nicht, was zu tun But ist. this morning I am telling you that Jesus is in our boat and he will rescue us. Aber heute Morgen will ich dir sagen, Jesus ist in unserem Boot und er wird uns auf jeden Fall befreien. It does not matter how high the storm Es ist is. egal, wie hoch die Wellen It does gegangen not matter sind. how difficult the storm seems to Es be. ist egal, wie schwerwiegend dieser Sturm zu We sein are the scheint. church of Pentecost. We Wir believe sind- in the power of prayer. Wir sind die Pfingstgemeinde und wir glauben in dem Kraft des Gebets. And we are going to activate it and God is going to speak to us in our storm. Und diese Kraft werden wir aktivieren, sodass der Herr zu uns in unserem Sturm hineinspricht. The storm of Moses was the Egyptians. Der Sturm, der von Moses war, die Ägypter. They were following him. Die sind dem gefolgt. In front of him was the Red Sea and it seemed like they were going to die. Vor den Israeliten war das Rote Meer und es schien so, als würden sie sterben. But Moses called upon the Lord and God rescued them. Aber Mose hat den Namen des Herrn gerufen und der Herr hat die gerettet. It was even in the story of Moses Und sogar bei der Geschichte von Mose that I saw that prayer has the ability habe ich gemerkt, dass Gebet die Fähigkeit hat, to destroy humans' capability. die menschlichen Fähigkeiten zu zerstören. We see that when God instructed Moses to go into the house of Pharaoh, Als Gott Mose die Anweisung gegeben hat, ins Haus von Pharao zu gehen, that he took the rod of Aaron
hat Mose dann den Stab von Aaron genommen He laid it upon the floor und er hat es auf den Boden gelegt and it became a serpent. und es hat sich in eine Schlange umgewandelt. So Pharaoh had also 3 people who he instructed to do the same. Und Pharao hatte dann seine 3 Menschen, denen er die Anweisungen gegeben hat, dass sie das Gleiche tun sollen. So these 3 men laid their stuff on the floor and it became a serpent. Und diese 3 Magier haben dann den Stab auf den Boden gelegt und die haben sich in Schlangen auch verwandelt. But to my surprise, Aber zu meiner Überraschung Aaron's staff that was one war es so, dass der Stab von Aaron, der nur ein einziger could war, swallow up 3 staffs or 3 serpents. die 3 anderen Schlangen aufgeschluckt hat. Human wisdom will tell you that 3 against 1. So there's no way that Aaron's staff will swallow up the staff of the 3 other people. Menschliche Logik sagt dir, es ist wirklich unmöglich, dass ein einziger Stab in der Lage sein wird, 3 weitere aufzuschlucken. But God's abilities cannot be compared to human's capabilities Aber because the Gottes- power that God has is greater than our power. Gottes Fähigkeiten können nicht mit menschlichen Fertigkeiten verglichen werden, denn die Kraft, die Gott hat, ist größer als unsere. And it did not make any sense that Aaron's staff will swallow up the staff of Pharaoh's people. Und rein logisch betrachtet ergibt es keinen Sinn, dass der Stab von Mose oder von Aaron die 3 anderen Schlangen aufschluckt. But if you say that you want to follow logic, Aber wenn wir sagen, dass wir der Logik folgen wollen, you will suffer dann werden wir leiden. because we are serving a God Denn wir dienen einem Gott, that does not work with human logic. der nicht mit der menschlichen Logik The agiert. Bible says that God speaks those things as though they were, although they are not, and they come to pass. Denn die Bibel sagt, Gott spricht die Dinge so aus, als wären sie, obwohl sie nicht sind, und die werden. So doctors maybe don't have a cure for this Vielleicht COVID-19. haben Ärzte keine Lösung oder kein Heilmittel für Maybe you are COVID-19. sick and you are going through something and people can't help you. Vielleicht bist du krank und gehst gerade durch eine Situation und Menschen können dir nicht helfen. But we have a Redeemer. Aber wir haben einen Erlöser. We have Emmanuel. Wir haben Immanuel. And he is with us. Und der ist bei uns. I want you to just open up yourself and let God speak in your storm. Daher will ich, dass du dich frei machst, dass der Herr in deinen Sturm hineinspricht. If you could speak to the storm and the winds came down. Wenn er zu dem Sturm sprechen konnte, dass die Wellen und die Winden sich gelegt hatten, There is no storm in our life that God can't overcome. dann gibt es keinen Sturm in unserem Leben, den der Herr nicht And I am überwinden kann. praying that may God speak to us in every storm that Und we are ich going bete, through. dass der Herr in unser Sturm hineinspricht, egal was dieser Sturm sein mag. Jonah had a storm. Jona hatte auch einen Sturm. He was in the belly of the big fish. Der war tagelang im Bauch des Wales. And in human wisdom, everyone would tell you that Jonah had died Und mit der menschlichen Weisheit wird dir jeder sagen, dass Jona gestorben because war. of his disobedience. Zwar wegen seines Ungehorsams. And there is no way that an animal will swallow up a human being and then he will spit out a human being and he's still alive as if nothing happened. Und das gibt's ja gar nicht, dass ein Tier einen Mensch aufschluckt und den Menschen wieder rausspuckt, als wäre da nichts geschehen. But after some days, God took out Jonah of the belly of this big fish. Aber nach einigen Tagen hat der Herr Jona aus dem Bauch dieses großen Fisches rausgenommen. Nehemiah experienced this great storm. Nehemia hat auch einen großen Sturm erlebt. When he was going to Jerusalem to rebuild the broken gates, Als er auf dem Weg nach Jerusalem war, um die Tore wieder aufzubauen. suddenly 3 enemies, Da kamen plötzlich 3 Feinde. 3 people who seemed to be hard, 3 Leute, wo es schien, als könnte man nichts gegen sie tun. they arose and they were rebelling against the rebuilding of the gates. Sie standen auf und haben sich aufgelehnt gegen den Wiederaufbau der Tore. But they did not know that before Nehemiah even entered Jerusalem, Aber die wussten nicht, dass selbst bevor Nehemia in Jerusalem eingetreten ist, he sent prayers to go ahead of him. dass er Gebete schon im Voraus geschickt hatte. So God had already sollen. given him a victory before he entered the place that he went to. Das heißt, Gott hatte ihm schon den Sieg gegeben, bevor er überhaupt in den Ort, in die Gegend So I want eingekommen to ist. assure our church. Deswegen will ich der Kirche vergewissern. I want to assure church leaders Ich will die Leiterschaft vergewissern, that there is no way dass es nicht möglich ist, that the people will arise against the church and they will have victory. dass Menschen sich gegen die Kirche auftun und zusammenkommen und wirklich siegreich werden. Because it is written that I will build my church and the gates of Hades, they will not prevail against Denn es it. steht geschrieben, ich werde meine Kirche aufbauen und die Tore des Todes werden nicht dagegen ankämpfen I don't können. know what storm you are going through in your family, Ich weiß nicht, was für ein Sturm gerade in deiner Familie or tobt. what storm you are going through in your education, Oder was für ein Sturm in deiner Bildung tobt. or what storm you are going through in your marriage. Oder was für ein Sturm in deiner Ehe tobt. But we are serving a God who is able to do exceedingly and abundantly. Aber wir dienen einem Herrn, der in der Lage ist,
übermäßig und über das hinaus zu You tun. just have to call unto him and he will speak to you in your storm. Man muss einfach zu ihm rufen und er wird in unser Sturm hineinrufen. As Jesus suddenly arose and spoke to the storm and it was calm. Genauso wie Jesus plötzlich aufgestanden ist oder aufgewacht ist und in den Sturm I am hineingesprochen. praying in the mighty name of Ich Jesus bete im mächtigen Namen Jesus. that let God arise. Möge der Herr aufstehen Let all his enemies be und scattered. mögen seine Feinde zerstreut Those that werden. hate you, let them flee before you. Mögen diejenigen, die dich hassen, vor dir fliehen. Lift up your hands and say, I receive it. Erhebe deine Hand und sage, das empfange ich. In verse 27, In Vers 27, Matthäus 8, 27, they said something very powerful. haben die Menschen was sehr Tiefgründiges gesagt. They said something very, very powerful. Die haben was sehr Mächtiges gesagt. They said, so the man marveled, saying, who can this be, that even the winds and the sea obey him? Vers 27. Alle fragten sich voller Staunen, was ist das für ein Mensch? Selbst Wind und Wellen gehorchen ihm. I believe that they said, who can this be, because they have not seen any strange power like this before. Ich glaube, die haben sich gefragt, wer das sein könnte, denn so eine mächtige Kraft hatten sie zuvor noch nicht gesehen. But Jesus wanted to show them Aber Jesus wollte denen zeigen, that the way the storm took you by surprise, genauso wie der Sturm uns alle mit einem Überraschungsangriff quasi überrascht hat, I have the power to calm it down by surprise. da wollte er sagen, ich kann auch diese Wellen auch durch Überraschung legen. A lot of times this sentence comes into our life that who can this be or how can this be? Sehr oft ist es so, dass es in unserem Leben vorkommt, dass wir uns fragen, wer kann das denn sein oder wie kann das denn sein? Maybe you have a certain subject in school that you are not good in. Vielleicht gibt es ein bestimmtes Fach in der Schule, wo du nicht so gut bist. And the teacher knows that if you write this exam, you will fail. Und der Lehrer weiß, dass du die Prüfung oder die Klausur nicht schaffst, wenn du mitschreibst. But all of a sudden, you write an exam, you write the best mark, and then your teacher will ask you, how did you do this? Aber plötzlich schreibst du doch mit und du erzielst sogar die beste Note und die Lehrer fragen, wie hast du das denn geschafft? Maybe people knew you because of your past. Vielleicht haben dich Menschen gekannt aufgrund deiner Vergangenheit. They knew that you were a prostitute. Die wussten, dass du eine Prostituierte They warst. knew that you were a drug dealer. Die wussten, dass du mit Drogen gehandelt hast. And suddenly you are standing behind the pulpit preaching the gospel. Und plötzlich stehst du hinter dem Rednerpult und du predigst das Evangelium. People will ask you, how did you do this? Menschen werden dich fragen, wie hast du das denn geschafft? People knew you, Menschen haben dich ja gekannt. that you were known for doing evil things. Du warst dafür bekannt, Böses zu tun. But suddenly you are telling people how they should work out their salvation with fear and trembling. Aber plötzlich erzählst du Menschen, wie sie an deren Errettung arbeiten sollten. Und People zwar mit will Furcht und ask you, Zittern. how did you start? Or how did it come that now you are doing this thing? Menschen werden dich fragen, wie kam es denn zustande, dass du dies jetzt tust? And we are serving a God who does strange things time unexpectedly. Und wir dienen einem Gott, der komische oder, ja, merkwürdige Sachen zu merkwürdigen Zeitpunkten tut. They asked God that how can this be? Because it was strange in that situation. Die haben den Herrn gefragt, Jesus, wie kann das denn sein? Denn zu diesem Zeitpunkt war das einfach merkwürdig. It does not make sense that God or someone will speak to a storm and the winds will calm down. Denn es macht ja keinen Sinn, dass ein Mensch zum Sturm spricht und dass sich die Wellen dann legen. So they said that who can this be that even storms, winds, they obey him? Deswegen haben sie dann gesagt, wer kann das denn sein, dass sogar die Wellen und der Wind ihm gehorchen? But I told you that God does strange things and it is found everywhere in the Bible from Genesis to Revelation. Aber ich habe euch ja schon erzählt, der Herr tut merkwürdige Dinge und das sieht man von Anfang der Bibel sogar bis zum Ende, von Genesis bis Offenbarung. It does not make sense that a virgin would be pregnant, but it happened in the story of Mary. How can this be that this happened? Das ergibt gar keinen Sinn, dass eine Jungfrau schwanger wird und ein Kind kriegt, aber das hat Gott gemacht im Fall von Maria. Shadrach, Meshach and Abednego were thrown into the fire. Shadrach, Meshach, Abednego wurden ins Feuer reingeworfen. But to my surprise, the people in the fire did not die, but the people outside the fire were the ones who died. How could this be? Zu meiner Überraschung sind die Personen im Feuer nicht gestorben, sondern die außerhalb. Wie kann das denn sein? They threw 3 people into the fire, but now they saw another 4th person addition to them. How can this be that a person entered the fire although they did not throw him inside? Sie haben eigentlich 3 Menschen ins Feuer reingeworfen, aber plötzlich waren da 4. Wie kann es denn sein, dass eine Person, die sie nicht reingeschmissen hatten ins Feuer, plötzlich da stand? It does not make sense that a little boy will go into a battle to overcome a giant, but David did it. Es hat
gar keinen Sinn ergeben, dass ein kleiner Junge in den Krieg zieht und einen Riesen überwältigt. Let Aber the David same- hat's getan. Let the same thing happen in our time. People will laugh at you. Dieses wird zu unserer Zeit geschehen. Menschen werden dich auslachen. But how could this be that this small boy could overcome Goliath the giant? Aber wie konnte es denn sein, dass so ein kleiner, schmächtiger Junge den großen Riesen Goliath überwältigen We are konnte? serving a God that is able to do strange Wir things. dienen einem Gott, der in der Lage ist, merkwürdige Dinge zu tun. How could it be that Balaam could not hear the voice of God, but a donkey was speaking and he was hearing it? Wie kann es denn sein, dass Balaam die Stimme Gottes nicht hören konnte, aber ein Esel hat gesprochen und er hat es gehört? Our God speaks in our storms and he does strange things. Unser Herr spricht in unsere Stürme hinein und bringt komische, merkwürdige Sachen zustande. It was so strange that when the donkey was speaking, Balaam was even communicating with him without realizing that the animal was speaking. Es war sogar so merkwürdig, dass der Esel gesprochen hat und Balaam hat mit dem Esel kommuniziert, ohne zu merken, dass er mit dem Esel spricht. The time that Balaam realized that the donkey was speaking was when the angel was saying, "Why are you beating this donkey?" Und erst dann, als der Engel ihn gefragt hat, warum er den Esel schlägt, erst dann hat er gemerkt, dass er mit dem Esel gesprochen hat. All these things does not make sense. Diese ganzen Sachen ergeben gar keinen Sinn. But we are serving a God who has a strange power to do things unexpectedly. Aber wir dienen einem Gott, der eine merkwürdige Kraft hat, Dinge unerwartet zustande zu bringen. Maybe you are sick with cancer Vielleicht bist du krank und du hast Krebs. and doctors are saying that you are going to die. Und Ärzte sagen dir, du wirst sterben. But I am speaking into your life that a strange power is about to touch you. Aber ich spreche in dein Leben hinein. Eine merkwürdige Kraft ist jetzt dabei, dich zu Maybe berühren. people see you as foolish. Vielleicht sehen dich Menschen als But dumm. I am telling you that a strange wisdom is about to be entering your body. Aber ich sage dir, eine merkwürdige Weisheit wird in deinen Körper hineindringen. Maybe people are telling you that you are going to stay paralyzed. Vielleicht werden dir Menschen sagen, du wirst dein ganzes Leben But I am gelähmt speaking bleiben. into your life that a strange power is about to raise you up. Aber ich spreche in dein Leben hinein. Eine merkwürdige Kraft werde ich aus den Fesseln rausnehmen. In this same book, in this same chapter, you read that before Jesus was even on the boat with the disciples, In Matthäus Kapitel 8 lesen wir, selbst bevor Jesus in das Boot reingegangen ist mit den Jüngern, he began by healing a leper. hat er einen Aussätzigen geheilt. He healed a paralyzed. Er hat jemanden geheilt, der gelähmt war. He even healed the mother of Peter, Er hat sogar die Mutter von Petrus geheilt, who was sick from fever. die Fieber hatte. I don't know if you think that you have to go to doctor for them to heal you. Vielleicht denkst du, du musst unbedingt zum Arzt gehen, bevor die dich heilen. In this pandemic, Aber in dieser Pandemie, you can't go to doctor easily because even when you have headache, they will tell you have coronavirus. in dieser Pandemie kann man nicht mal so einfach ohne weiteres zum Arzt gehen, denn selbst beim Kopfschmerzen sagen sie, du hast Corona. When you are coughing, they will tell you that you have coronavirus. Wenn du einmal hustest, heißt es, du hast Corona. But we have a God Aber wir haben einen who Gott, carries a strange power. der eine merkwürdige And I am Kraft speaking to trägt. those who are sick, Und ich spreche zu denjenigen, that die krank receive sind. your healing in the mighty name of Empfange Jesus. deine Heilung im mächtigen Namen If you are Jesus. weak, Wenn du schwach bist, I am speaking that a strange power should enter your body. spreche ich, dass eine merkwürdige Kraft Let in the dein weak Leben say that I am strong. Mögen die Schwachen sagen, ich bin Let the stark. poor say that I am rich. Mögen die Armen sagen, ich bin reich. May this become your portion in the Möge mighty name of dies Jesus. dein Anteil sein im mächtigen Namen Jesus. This coronavirus, Dieses Coronavirus, through the social media that we are preaching to you, durch die sozialen Medien, durch die gesprochen God has gepredigt done wird. strange things that we have not experienced when the pandemic had not even come. In dieser Phase hat der Herr merkwürdige Dinge zustande gebracht, die wir nicht mal erlebt haben, bevor die Pandemie gekommen ist. You see, the Christian walk is a walk of faith. Wisst ihr, dieser menschliche Wandel mit dem Herrn ist ein Wandel des Glaubens. So the Bible says that he who comes to God must believe that he is, Und deswegen steht es geschrieben in der Bibel, der zu Gott kommt, muss daran glauben, dass er ist. and that he is a rewarder of those that diligently seek him. Und dass er diejenigen belohnt, die ihn aufrichtig suchen. I was speaking about healing before the pandemic, Ich habe über Heilung gesprochen bevor dieser Pandemie. and I was seeing the regular healing, Und ich habe die ganz gewöhnliche Heilung gesehen. but I did not experience supernatural healing. Aber ich hatte diese außergewöhnliche oder übernatürliche, besondere Heilung. Heilung nicht erlebt. But because of faith, I was speaking and preaching about it. Aber durch
Und durch Glauben habe ich darüber gesprochen und gepredigt. But in the series of this pandemic, Aber in our online service, im Laufe dieser Pandemie, durch die Online-Messen, die wir halten, one day I remember Apostle was preaching. kann ich mich daran erinnern, eines Tages hat unser Apostel gepredigt. This is PI, so I can't sing the tree song. Wir sind jetzt bei PIWC, deswegen geht es nicht, dass But ich he was singen. can I preach like I feel it? He was singing Senchrenin Yankupon from Diana Hamilton. Der hat ein Lied gesungen, unser Apostel, And von he was- Diana Hamilton. He was declaring and speaking healing through Facebook. Und der hat Heilung ausgesprochen, und zwar durch Facebook. Can we sing it? Man Senchrenin Disampaya mi boyechu na me huse wuyu nyamia utiasi. Oh man Senchrenin Disampaya mi boyechu na me huse wuyu nyamia utiasi. Oh man Senchrenin Kadabashanda da brasande libidibi. Hinda da basanda la bashande dubu. Ma oluse It means that may miracles follow the prayer that I am praying. Dieses Lied bedeutet, mögen Wunder diesem Gebet folgen, das ich ausspreche. And let men and let everyone see that you are the God who is alive. Und mögen alle sehen, dass du der Herr bist, der lebt. I was having severe pains in my back. Ich hatte echt extreme Schmerzen im Rücken. I could not sleep. Ich konnte nicht schlafen. If I moved to the left, I had pains. Habe ich mich zum Links bewegt, hatte ich Schmerzen. If I moved to the right, I had pains. Hatte ich mich dann zur rechten Seite gewendet, hatte ich Schmerzen. If I was on my belly, my back was hurting me. Hatte ich mich auf den Bauch gelegt, hatte ich Rückenschmerzen. I was putting my legs upon my leg when I was sitting down and it was paining me. Wenn ich ein Bein über das andere im Sitzen überkreuzt hatte, hat das wehgetan. And you see, in such things, Und während solchen Phasen maybe people will say, oh, because it's your father, you are giving this testimony. werden vielleicht Leute sagen, du gibst nur dieses Zeugnis, weil es dein Vater war. So I was happy that I called Sofomami Juliana Mensa, telling her that my back is paining me. Deswegen habe ich unsere Sofmami Juliana Mensa angerufen und ihr gesagt, dass ich Rückenschmerzen hatte. And then my father declared healing. Und dann hatte mein Vater Heilung And ausgesprochen. suddenly I felt that my back is simple. Und plötzlich habe ich gespürt, dass irgendein Last ist vom Rücken It felt weggefallen. like chewing gum. Es hat sich so gedehnt wie And I said, Daddy, Kaugummi. I have received my healing. Und ich sagte ihm, Papa, ich habe jetzt meine Heilung This was a empfangen. strange power that entered my body. Es war eine merkwürdige Kraft, die in meinen I Körper don't know what hineingedrungen ist. severe pains that you are having. Ich weiß nicht, was für extreme Schmerzen I don't know what du jetzt has erlebst. become a burden in your life. Oder was zu einer Last oder Bürde in deinem Leben geworden ist. Maybe I don't know what you are going through. Ich weiß nicht, was du gerade durchmachst. But I know the God that I am serving. Aber ich kenne den Herrn, dem ich diene. And in the mighty name of Jesus, Und im mächtigen Namen Jesus receive your breakthrough. sage ich, empfange deinen Durchbruch. Receive your breakthrough. Empfange deinen Durchbruch. I looked up for definitions for storm. Da habe ich Definitionen nachgeschlagen für Sturm. And I found 3 Und definitions. ich habe 3 Definitionen gefunden. The first thing I found Die erste Definition für Sturm ist, is that storm is a violent disturbance of the atmosphere. ein Sturm ist eine gewaltige Störung in der Atmosphäre oder der Atmosphäre. A violent disturbance of the atmosphere. Eine gewaltige Störung der Atmosphäre. It means it is something that will not let you have peace. Das bedeutet, das ist eine Sache, die dich deinen Frieden nicht haben It lässt. is something that disturbs you when you want to move forward. Eine Sache, die dich stört, wenn du vorangehen möchtest. It can be fear. Es kann Angst sein, It can be hatred. vielleicht Hass. I don't know what it Ich is. weiß nicht, was es ist. But my Bible says Aber meine Bibel erzählt that mir, God has not given us a spirit of fear, dass Gott uns nicht den Geist der Angst but of gegeben hat, love, sondern der Liebe, of power, der Kraft and of sound mind. und der I Besonnenheit. am praying that may sound mind become your Ich portion. bete, dass Besonnenheit zu deinem Anteil wird. The second thing I found, Die zweite Definition von Sturm, that it moves angrily and forcefully in a specified direction. dass ein Sturm wütend und Und mit Kraft oder Gewalt. mit Kraft oder Gewalt in eine bestimmte Richtung sich fortbewegt oder tobt. It moves into a specific direction. Das bewegt sich auf eine bestimmte Richtung zu.
Storm is something that moves angrily into your direction. Ein Sturm ist eine Sache, die wütend in deine Richtung tobt. It means it is something that has targeted you. Das bedeutet, das ist eine Sache, die dich wirklich als Ziel gesetzt hat. If sickness or death, it is something that has targeted you. Sei es Krankheit oder sogar Tod. Das ist eine Sache, die dich als Ziel für sich vorgenommen hat. But you see, when we open the CNN, they can give us news. When we open CNN, they can give us news. Wenn wir uns CNN anschauen, können wir uns Nachrichten anhören. If you open RTL, they will give you news. Wenn wir uns RTL anschauen, können wir uns Nachrichten anhören. And you will look for weather and they will tell you what weather it is, and when it's raining, you will take out your umbrella. Und wenn du sehen möchtest, was für ein Wetter am Tag oder am nächsten Tag sein wird, kannst du das sehen und du wirst vielleicht einen Regenschirm nehmen, wenn es regnen soll. And our victory over the storms is the word of God. Und unser Sieg über diese Stürme ist das Wort Gottes. If something has specified angrily to attack you, Wenn irgendwas sich dich vorgenommen hat, dass es dich angreifen Isaiah möchte, 54:17 says that no weapon formed against you shall prosper. dann steht es in Jesaja 54, Kapitel 7, keine Waffe, die für dich geschmiedet ist, wird dich besiegen können. And any tongue that rises against you in judgment, you shall condemn. Und jede Zunge, die sich gegen dich auflehnt, wird von dir verdammt werden. So now we have not just reached a point where God will calm down our storm, Das heißt, wir sind jetzt nicht am Punkt angelangt, wo der Herr nur unsere Stürme but now He has beruhigt, empowered us that any storm in our life, sondern wir sind jetzt am Punkt angekommen, dass er uns die Kraft gegeben hat, that not He will calm it down, but we shall condemn. dass jeder Sturm in unserem Leben nicht von ihm runtergesetzt werden, sondern dass wir das verdammen. And today we will lift up prayer, and any storm in our life, we will calm it down. Heute werden wir Gebete von nach oben erheben und alle Stürme in unserem Leben werden wir ruhig stellen. The last thing I found, Die dritte Definition von Sturm. storm is suddenly attacks and captures a building by means of force. Ein Sturm I- greift ein Gebäude plötzlich an, und zwar mit Gewalt. Suddenly Plötzlich captures a building. greift ein Gebäude an oder nimmt ein Gebäude ein. When in the Old Testament it is a temple. Im Alten Testament war das ein Tempel oder ist es ein In Tempel. the New Testament, the Bible says that our bodies are the temple of God. Aber im Neuen Testament steht geschrieben, unsere Körper sind die Tempel Gottes. Our bodies are the temple of God. Unsere Körper sind die Tempel Gottes. You don't need humans' approval. Du brauchst keine Bestätigung von Menschen. God does not need humans' consultation for confirmation. Und Gott braucht keinen Ratschlag von Menschen, um Bestätigung zu kriegen für seine If Taten. your body is a temple of God, Wenn dein Körper der Tempel Gottes ist, no coronavirus, dann kann kein Coronavirus, no sickness, keine Krankheit, no disease, keine Erkrankung no scepter of wickedness und kein Maß des Bösen can dwell upon your land. in deinem Leben oder in deinem Land herrschen. Yesterday we were covered with the blood, Gestern wurden wir bedeckt durch das Blut. but I want to reassure you Aber ich möchte dich wieder that in vergewissern. this storm that we are in, In diesem Sturm, in dem wir uns befinden, Jehovah has the final say. Jesus hat das letzte Wort. I am praying in the mighty name of Ich Jesus bete im mächtigen Namen that Jesus. whatever has become a storm in your life, Alles, was zum Sturm geworden ist in deinem be it Leben, marital storm, sei es Ehestürme, financial storm, finanzielle Stürme, educational storm, Bildungsstürme, storm in your finance, Stürme in deinen Finanzen, storm in our nation, Stürme in den Nationen, storm in our church. Stürme in der Kirche. Let God arise. Möge der Herr aufstehen. Let God Möge arise. der Herr aufstehen. Let all the enemies be scattered. Und mögen alle Feinde zerstreut God will werden. release us. Der Herr wird uns loslassen. God will release Er wird uns us. befreien. And we are going to enter a time of prayer. Und wir werden jetzt in eine Zeit des Gebets We are going to reinkommen. call upon Jesus Wir werden Christ den Namen des Herrn Jesus as the Christus disciples anrufen. did. Genauso wie die Jünger das And getan haben. immediately Jesus entered the scene. Sobald Jesus ins Meer gekommen The ist, strange storm that arose. ist es so, dass dieser merkwürdige Sturm, der Jesus sich told the hat, storm dass der Herr das ruhig gestellt that hat. before you were, Und er sagte, bevor du warst, I am. bin ich. Before your problems were, Bevor deine Probleme in Existenz God kamen, is. ist Gott. Before coronavirus came, Bevor Coronavirus kam, God is. ist Gott. The Bible says, before you were a blood clot in the womb of your mother, God knew you. Und die Bibel lässt uns wissen, bevor wir überhaupt ein Blutfetus waren im Mutterleib, hat Gott uns gekannt. And He formed us. Und er hat uns geformt. If God knew you and He formed you, Wenn Gott dich gekannt hat und dich geformt hat, I'm telling you that you will not die before your time. dann werde ich dir sagen, du wirst vor deiner Zeit nicht God sterben. is not finished with you yet. Gott ist noch nicht mit dir fertig. This day,
this day, An diesem Tag may a strange power, möge eine merkwürdige Kraft, a strange power, eine merkwürdige Kraft, may it penetrate through our social medias, möge diese Kraft durch unsere sozialen Medien hindurchdringen. and may it bring transformation. Und möge diese Kraft Transformation May the mit good sich Lord bringen. Möge der gütige Herr Bless you. dich segnen. Amen. Amen. As I call Apostle Quay Ich rufe jetzt Apostel Quay nach to vorne, lead us in a time of prayer. dass er uns in eine Zeit des Gebets hineinführt. God bless you, Deacon Rema. Möge der Herr dich segnen, Deacon. And may the hand of the Lord be with you. Möge die Hand Gottes über dich Just put your sein. hands together and give Jesus the glory. Applaudiert und gibt Jesus die Herrlichkeit. Everywhere he went, he was doing good. The mighty healer, he heals the leper. When the cripples saw him, they started walking. Just be playing. Oh, when the cripples saw Rema, once again, God bless you, and Joanna, God bless you for your interpretation. Möge der Herr uns beide segnen. Amen. Let God speak in your storm. Lass der Herr in deinen Sturm hineinsprechen. Let God speak in your storm. Lass Gott in deinen Sturm hineinsprechen. Such a powerful word. Was für eine mächtige Predigt. A mächtige Predigt. A powerful word. Let God speak in your storm. Lass der Herr in deinen Sturm hineinsprechen. I don't know what kind of storm you are in, Ich weiß nicht, was für Stürme du jetzt gerade hast. but we are serving the Lord Aber wir dienen einem Herrn, who see where we are, der sieht, wo wir uns befinden. and he will speak in our storm. Und der in unser Sturm hineinsprechen We're going to wird. pray Wir werden jetzt beten. in your academic storm. In deiner Bildungssturm God will speak. wird der Herr hineinsprechen. In your situational storm, In deinen Sturm, in deine Stürme, deine Umstände God will speak. wird der Herr sprechen. In your marital storm, In deinen Ehestürmen God will speak. wird der Herr In hineinsprechen. your relational In storm, deinen Beziehungsstürmen God will speak. wird der Herr hineinsprechen. In the storm of your job, In den Stürmen deiner Arbeit God will speak. wird der Herr sprechen. And in the COVID-19 storm, Und in dieser Sturm der our Covid-19 God will speak. wird unser Herr auch When the sprechen. people saw him, they started walking. Everywhere he went, the Lord was doing good. Everywhere he went, was doing good. The mighty healer, he heals the Oh, Rabakato. La beca su tele calada. Everywhere he went, my Lord was doing. When the People saw him, they started walking. Everywhere he went, my Lord. lift up prayer, lift up prayer. Erhebe Gebete. Katarabakayata.